Ich bin wohl nicht auf der Brennsuppen daher geschwommen. Auf geht's, das Bierzelt aufbauen. Ein neues Häusl ist fertig, eine kleine Wiesen. Angezapft ist, zisch mir an, Ebi. Kreuz Birnbaum, wir werden angegriffen. Das Bierzelt, verteidigt das Bierzelt. Dafür brauche ich erst und drum raus in der Pfotzen. Ein kleiner Schritt für den Bayern, aber ein Riesensprung für die Bierkultur. Ein halbes Mal in dringend und noch eine Backe ist schon langsam. Jetzt schaut mal dieses Bockfotzengesicht. Züpfelklatscher! Depp! Patschengesicht! Voll Depp! Arschbocke!